Psalm 83. Ein Lied, ein Gesang vom Asaf. Ach du, jetzt darfst nicht schweigen und nie mehr sagen. Du bist kein Gott, wo tatenlos zuschaut. Da los, wie's lärmet und tobet. Und die, wo dich hassen, rühren den Kopf auf. Sie planen den Angriff gegen dein Volk. Sie haben sich verschworen gegen deine Freunde. Und sagen: „Jetzt rotten wir's aus. Die lämmer verschwinden als Volk. Die Juden, die kann man vergessen.“ Eis Herz und ei Seel sind's gegen is. Ihre Verschwörung gilt aber dir. Sind die von Edom und Ismaeliter und die von Moab und Hagarener, von Gabal, von Ammon und Amalekiter, die Philister samt denen von Tyrus, die Assyrer sogar, wo's nicht mehr leiden, paktieren noch mit dem Lot seine Sehn. All zusammen haben sich verbindet gegen is. Ach du, jetzt möcht es zeigen, wie z Midian, beim Sisra, beim Jabin am Kisonbach, wo's alles verloren haben, unten bei Endor. Wie Dinger sind's gelegen auf dem Feld. Jetzt besorgnest du, wie mal am Seb, am Oreb, am Sebach und am Zamunna, wo gesagt haben: „Wir nehmen jetzt alles, was hat von Gott.“ Ach du, jetzt mach sie zu Stoppeln auf dem Feld, wie Spreu vor dem Wind. Jetzt blas i das Feuer von dem Wald, wo brennt, wie in einem Vulkan, wo die Berge versenkt. Jag's auseinander mit Sturm und Wetter. Tu es überhiefen mit Schimpf und Schand, dass sie endlich fragen nach dir und deinem Namen. Wird Schand sie vielleicht bewegen dazu? Kann sie auch Schrecken etwa verwandeln? Oder bräucht's da noch mehr? Bis ich sehnt, dass du der Höchste bist und dass du einen herrlichen Namen hast. Ja, ich bin da. Ja, du hast das letzte Wort auf der Erde.